Darling, trink noch einen Schluck mit mir. Okay, aber das ist dann der letzte. Oh Marshall, sei nicht so misstrauisch. Ich will nicht den ganzen Kuchen, ich will nur ein Stück davon. Nathalie, bitte mach jetzt keinen Fehler. Annette, zugegeben, die Versuchung ist sehr groß. Ich bin ja auch nur ein Mann, wohl unverkennbar. Naja, vielleicht ein bisschen charmanter. Aber ich möchte, dass du endlich begreifst. Und ab sofort gibt es für mich nur noch eine Frau im Leben. Das ist Nathalie. Es ist mir egal, ob sie arm oder reich ist. Ich liebe sie und werde sie morgen heiraten. Darling, heute ist heute. Aber nicht für uns.